willst mir also erzählen, dass diese Blanka Müller die große Liebe deines verstorbenen Vaters war? Wieso hast du die Brünette einfach weggeschickt? Wenn ich es nicht besser wüsste, würde ich sagen, ist doch nicht mein Sohn. Bin ich aber. Ich habe sie nämlich angelogen. LCL hat entschieden, dich als Fotograf zu behalten. Ich verspreche keine bösen Überraschungen mehr. Himmel, Herrgott, wir haben uns hinreißen lassen. Ich sorge ab jetzt dafür, dass jemand anders die Nachtschichten übernimmt. Und wir beiden meiden jeden persönlichen Kontakt. Sam und ich, wir wollten für immer zusammenbleiben. Was ist dann passiert? Uns sind ein paar Typen dazwischen gekommen. Sie haben ihn zusammengeschlagen. Er ist in meinen Armen gestorben. Warum hast du mir das nicht schon früher gesagt? Nicht gerade der Stoff aus den Partygesprächen sind. Das tut mir so leid. Wie lange ist das her? Genau 2 Jahre, 10 Monate und 18 Tage. Also ich weiß, du machst keine großen Worte, aber falls du doch drüber reden willst. Also Alice, es ist schon ziemlich spät und ich muss morgen ziemlich früh raus. Also ich kann auch einfach so hier bleiben, wir müssen nicht reden. Bist jetzt doch mit mir ins Bett, weil es mir so schlecht geht. Du hast recht, es ist schon spät. Komm gut nach Hause. Schön ist unberechenbar, skrupellos und vor allen Dingen ist er eins: höllisch intelligent. Der wartet nur auf den richtigen Moment. Der Mann hat es mehrfach an uns vorbei ins Schloss und auch in die Firma geschafft. Ich will einfach nicht, dass das hier schief geht, verstehst du? Die Gräfin legt großen Wert darauf, dass ihr Privatleben nicht eingeschränkt wird. Und deswegen lehnt sie sich manchmal zu weit aus dem Fenster. Deswegen begibt sie sich in Gefahr. Das machen die meisten so. Ja, aber sie ist nicht wie die meisten. Ich finde es wirklich bewundernswert, wie sie mit der Situation umgeht. Und das ist ja nun wirklich nicht alltäglich. Jedenfalls ist sie die beste Freundin meiner Frau und uns liegt ihre Sicherheit wirklich sehr am Herzen. Es gibt gute Neuigkeiten. Die Gräfin ist entgegen ihrer bisherigen Planung bereits zurückgekehrt. Die ist schon in Deutschland. Ja, hier auf Königsbrunn. Manfred, du weißt Bescheid und ich zähle auf dich. Und tu mir einen Gefallen, wenn es irgendwas gibt. Zöger nicht, mich anzurufen. Möchten Sie sie denn nicht persönlich begrüßen? Der Kollege übernimmt ab hier. Hallo Frank. Hallo Elisabeth. Darf ich dir den Kollegen Eggert vorstellen? Der ist ab heute für deine Sicherheit zuständig. Manfred Eggert. Herr Eggert. Ich bin dann von Mexiko direkt weiter nach New York gezogen. Da wollte ich eigentlich bleiben. Lass mich raten. Sie war jung, hübsch und hat ein Penthouse an der Upper East Side. Darüber haben wir doch schon mal gesprochen. Ich suche mir meine Mädels nicht nach dem Bankkonto aus. Und um ehrlich zu sein, das Mädel hat in Harlem gewohnt, in einer echten Bruchbude und wusste noch nicht mal, wie man Arbeit schreibt. Aber anstatt jetzt hier über verflossene Liebschaften zu sprechen, wollte ich dich eigentlich noch auf einen Drink einladen. Das klingt gut. Aber nicht hier, sondern bei mir. Kannst du dir gleich noch meine Fotos angucken. Ey, du würdest was verpassen. Du redest natürlich nur von den Fotos. Wie ist das eigentlich ausgegangen mit dieser Blanka Müller? Hast du die gefunden? Ja, ich war da. Aber sie wollte erst nichts von dem Brief wissen. Mein Vater hat sie wohl ziemlich enttäuscht. Aber als sie dann von dem Tod erfahren hatte, war die echt fertig. Die Arme. Und der Brief? Ja, sie ist natürlich in Tränen ausgebrochen. Mein Vater war ein echter Romantiker. Er hat immer geschwärmt von ihren dunkelbraunen Augen, ihrer schönen Haut, von ihren sinnlichen Lippen. Wie? Sie hat dir den Brief zu lesen gegeben? Nee, aber als sie rausgegangen ist, da hat sie sich die Wimperntusche abgewischt und da habe ich dann mal einen Blick riskiert. Ey, du bist unmöglich, Tim. Ey, das war der letzte Brief von meinem toten Vater. Ich muss abkassieren, wir machen Feierabend. Schon zu spät. Ey, ich habe mein Geld zu Hause vergessen. Ist schon okay. Ich komme gleich wieder, ja?
Na, endlich. Papa, was machst du hier? Auf dich warten. Und das schon ziemlich lang, wenn ich das mal so sagen darf. Warum bist du nicht in der Karibik mit deinem Versicherungsgeld? Ich kann einmal einfach nicht finden, dieses kleine typische Biest. Was ist mit ihrer Schwester? Ich war bei der Adresse, die du mir gegeben hast. Aber da steht jetzt eine Autowaschanlage. Ja, das ist natürlich blöd. Ich muss ja dringend was einfallen lassen. Und ich brauche ein Dach über dem Kopf. Nein. Nein, das geht nicht. Nicht heute. So ein Typ ist hinter mir her. Ich bin mir ziemlich sicher, dass das ein Ermittler von der Versicherung ist. Bist du dir ganz sicher? Ja, ein paar Mal bin ich ihm entwischt. Wenn er mich kriegt, dann lande ich garantiert im Knast. Aber ich kann das hier nicht mehr ausstehen. Hey, danke schön fürs Zahlen. Die Sache mit den Fotos müssten wir verschieben. Oh, okay. Ich habe gerade eine SMS von der Frau Müller bekommen. Die hat wohl ziemliche Bauchschmerzen und hat Angst, dass es am Blinddarm liegt. Du bist aber kein Arzt. Ja, das stimmt. Aber die Sache mit meinem Vater hat sie wohl ziemlich mitgenommen und ich fühle mich da verantwortlich. Okay, dann hoffen wir mal, dass es nichts Schlimmes ist. Na dann. Ciao. Tschüss. Herr Helmke hat Ihnen bereits alles erklärt. Sehr ausführlich. Danke, Justus. Alles andere hätte mich auch gewundert. Und du bist jetzt wieder in deinem alten Job. Ja, ich denke, ich werde jetzt erstmal eine ganze Menge Überstunden abbauen. Das wird Charlie sicher freuen. Und deine Reise war erfolgreich? Ja. Ja, LCL Green ist sehr gut angekommen. Das war ein toller Anfang. Das freut mich. Aber das war auch sehr anstrengend und deshalb möchte ich mich jetzt gerne zurückziehen. Justus? Bitte zeigen Sie doch Herrn Eggert meine Suite. Es wäre nett von Ihnen, wenn Sie da nach dem Rechten schauen. Sehr gerne. Wenn Sie mir folgen möchten. Und geht's dir gut? Es war ganz gut, hier mal eine Weile rauszukommen. Wie geht's Charlie? Gut. Es geht ihr gut. Sie weiß nichts von dem Kuss und so soll es auch bleiben. Ja, das sehe ich ganz genauso. Ich sorge dafür, dass wir uns in nächster Zeit nicht mehr so oft über den Weg laufen. Das ist das Beste. Für uns alle. Ja, so kann das ja nicht weitergehen. Du bist's. Was machst denn du hier? Ich hatte Lust auf Tomatensaft, also habe ich mir Charlies Zweitschlüssel besorgt. Und du? Auf der Suche nach Champagner für dich und den Dog? Schön wär's. Jetzt sag nicht, er hat dich schon wieder abserviert. Du hat dich doch eindeutig angebaggert auf der Party. Ich weiß jetzt, was dein Problem ist. Ja, irgend so ein Typ hat ihm das Herz gebrochen. Wow, willkommen im Club. Deshalb wird man nicht gleich zum Beziehungslegastheniker. Ich hoffe, du hast ihm das mal gesagt. Habe ich, leider. Wieso leider? Es war höchste Zeit. Seine große Liebe Sam wurde umgebracht. Totgeschlagen von irgendwelchen schwulen Hassern. Ja, das erklärt einiges. Warum er keine feste Beziehung will zum Beispiel. Und warum du diesen Selbstverteidigungskurs machen solltest. Ich hoffe, ich habe nicht alles kaputt gemacht. Quatsch. Ich kann mir vorstellen, dass ihr euch jetzt noch viel näher kommt, wo Jo sich einmal dir geöffnet hat. Nur weil ich ihn so in die Enge getrieben habe. Jo ist bestimmt erleichtert, dass es raus ist. Deswegen hat er mich auch gleich wieder vor die Tür gesetzt, dass ich mit ihm drüber reden wollte. Es ist sicherlich nicht leicht für ihn. Lass ihm einfach noch ein bisschen Zeit.
Sam, als du von mir gegangen bist, ist ein Teil von mir mit dir gestorben. Ich habe nie darüber nachgedacht, dass ich dich jemals verlieren könnte, Sam. Hätte ich diesen Schmerz vorher geahnt, was es bedeutet, ohne dich zu leben, ich hätte es nicht ausgehalten. Ich könnte niemals wieder einen Mann so lieben wie dich, Sam. Niemals. Ich könnte niemals wieder einen Mann so lieben wie dich, Sam. Niemals. Los. Gott sei Dank hat uns keiner gesehen. Ich habe schon eine ganze Weile nicht zwischen die Zähne gekriegt. Ey, das kannst du vergessen. Ich habe wegen dir ein Date abgesagt, auf das ich seit Wochen warte. Glaub mir, für eine Frau wird man viel interessanter, wenn man sie warten lässt. Und diese Rebecca steht auf dich. Das habe ich gleich gesehen. Die steht aber nicht auf Lügen. Wie soll sie denn das rauskriegen? Vielleicht durch irgendeinen blöden Zufall? Mir liegt Rebecca wirklich am Herzen und ich habe keinen Bock, ihr die ganze Zeit die Lügen aufzutischen. Sorry, dass ich dir solche Scherereien gemacht habe. Sobald ich einmal gefunden habe, bin ich wieder weg. Ich würde dir ja gerne helfen. Ich habe keine Ahnung wie. Für einen Privatdetektiv wäre es ein leichtes, herauszufinden, wo einmal steckt. Ja, dafür haben wir aber leider keine Kohle. Diese Rebecca, hast du nicht gesagt, dass sie einer Adelsfamilie angehört? Ey, ich hau doch nicht Rebecca jetzt nur um Kohle an. Sehr für einen guten Zweck. Und sobald wir einmal gefunden haben, bin ich wieder weg. Ey, das kannst du vollkommen vergessen. Die hält mich sowieso schon für einen Schnorrer. Und wenn ich das mache, bin ich komplett unten durch. Ja, ich bin mir sicher, dir wird sicher noch was anderes einfallen. Mir? Wieso denn mir? Und was ist mit deinen Brüdern? Ihr versteht euch doch inzwischen ganz gut. Frank und Jo denken immer noch, du bist tot. Und wenn Frank rauskriegt, dass du deine Versicherung beschissen Das war ja hast. nur so eine Idee. Kannst du gar nicht vorstellen, wie K.O. ich bin. Was soll das heißen, dass du nicht mehr für Elisabeths Sicherheit zuständig bist? Ich habe dafür gesorgt, dass ich wieder auf meine alte Stelle zurückkomme. Ja, und Ben? Ich meine, dieser Irre läuft immer noch frei da draußen rum. Charlie, ich will Ben Schöne drankriegen. Das kann ich aber nicht, wenn ich den ganzen Tag hinter Elisabeth herdackeln muss. Und wer beschützt sie jetzt? Egger ist einer unserer besten Männer. Warum hast du mir das denn nicht erzählt? Weil mein Chef es jetzt dem Wechsel zugestimmt hat. Und das ist der einzige Grund. Was soll es sonst für einen Grund geben? Dass dieser Fall nicht mehr oberste Priorität hat und du deshalb abgezogen wurdest? Charlie, ich wurde nicht abgezogen. Ich wollte diesen Wechsel. Und auch wenn Ben Schöne sich lange nicht mehr hat blicken lassen, ich garantiere dir, dass die Kollegen alles dafür tun, dass er so bald festgesetzt wird wie möglich. Dann ist es ja gut. Jetzt mach dir mal nicht so viel Sorgen um Elisabeth. Außerdem habe ich gedacht, dass du dich auch ein bisschen freust, wenn wir jetzt wieder mehr Zeit miteinander verbringen. Ja, das tue ich doch auch. Sehr sogar. Ich kann es nur einfach noch nicht so entspannt genießen, solange Elisabeth in Lebensgefahr ist. Du, die müsste übrigens gelandet sein. Vielleicht rufe ich sie mal an. Ja, die war ziemlich müde nach dem Flug. Ach, du hast sie schon gesehen? Und was sagt sie zu deiner Entscheidung? Die sieht das genauso wie ich. Das ist das Vernünftigste. Na. I thought I told you. Wir haben noch geschlossen. Hi. Hi. Ich war gerade auf dem Weg ins Krankenhaus. Schau, das ist irgendwie ganz dumm gelaufen gestern mit der DVD und so. Es tut mir auch leid, was ich dir alles an den Kopf geknallt habe. Wenn ich gewusst hätte, dass... Hast du aber nicht.
Und du kannst auch nichts dafür, was Sam damals passiert ist. Also hör auf, dich deswegen mies zu fühlen, okay? Ich werde es versuchen. Gut. Tja, dann melde ich mal wieder, ne? Also mein Angebot, das steht noch. Falls du irgendwie mal reden willst oder ich was für dich tun kann. Also eine Sache wäre da schon. Ist die Kaffeemaschine schon an? Das Zeug auf der Station ist einfach nur unterirdisch. Klar. Nimmst du auch einen? Ich dachte, du musst schnell weg. Ein paar Minuten habe ich noch. Dir gehen wahrscheinlich 1000 Fragen durch den Kopf, oder? Ein paar werden das schon noch. Bitte schön. Also jetzt, wo du das Ende der Geschichte kennst, finde ich, solltest du auch den Anfang erfahren. Sam und ich, wir haben uns vor 8 Jahren kennengelernt. Ganz unspektakulär auf der Arbeit, als Arbeitskollegen halt. Er war auch ein Arzt. Ja, aber nicht so wie ich. Also er war ganz anders. Die Herzen der Patienten sind ihm förmlich zugeflogen. Er hat immer Zeit für sie gehabt. Ein offenes Ohr für ihre Probleme. Klingt gut. Ja. Er war der beste Arzt, den man sich vorstellen kann. Und der beste Mensch. Meine Mutter hat mir immer eingetrichtert, ich soll das bloß mit der Liebe lassen. Finger davon. Dann wird er eh nur enttäuscht. Kommt mir irgendwie bekannt vor. Sie hat es nie verkraftet, dass mein Vater uns verlassen hat. Ich war also gewarnt. Und dann kam Sam. Das war wie ein Tsunami. Es hat mich völlig überrollt. Ich hatte keine Chance. Am Ende gab es nur noch uns beide. Diamanten auf Dessous, das ist dekadent. Aber die Presse wird sich drauf stürzen. Ja, und dafür sorgen, dass unsere Dessous-Kollektion in aller Munde ist. Ich sag dir, wenn das die Verkaufszahlen nicht nach oben schnellen lässt, dann weiß ich auch nicht. Da bin ich mal kurz weg und schon landest du ein Riesen. Und das auch noch mit Alexa Berg zusammen. Ich hab das Frank noch gar nicht gebeichtet. Der flippt aus, wenn er davon hört. Apropos Frank, das ist hoffentlich in Ordnung für dich? Was denn? Dass er wieder auf seine alte Dienststelle zurückgegangen ist. Du weißt, es ist nur deshalb, damit er sich auf die Suche nach Ben konzentrieren kann. Ja, das ist ja sehr vernünftig. Ja, das hat er auch gesagt. Ich sehe schon, meine Freundin und mein Mann sind sehr vernünftige Menschen. Ja, und sein Kollege der macht ja einen sehr kompetenten Eindruck. Ah ja, da ist er ja. Hör mal, wir sind soweit durch, oder? Frank wollte heute mal einen Ausflug mit mir machen. Oh, dann wünsche ich euch viel Spaß. Ehrlich gesagt bin ich ein bisschen neidisch. Ich muss nämlich jetzt auf eine Budgetsitzung. Du Ärmste. Schön, dass du wieder da bist. Ja. Tschüss, Charlie. Wir können gleich los. So kann es nicht weitergehen. Was hast du denn? Also ich finde, Jasmin hat eine zweite Chance verdient. Und was mit der Blonden hier? Naja, ich weiß nicht, in ihrer Vita steht, sie hat Filmerfahrung. Nicht, dass du mir noch mal so ein Pornosternchen andrehst. Ey, ich habe mich dafür entschuldigt, ja? Und ich kenne sie nicht. Ehrlich. Ach, vergiss es. Ich finde, die ist es eh nicht. Für mich auch nicht. Echt? Ich dachte ja immer, alle Männer stehen auf solche Frauen. Nicht, wenn man den Vergleich hat. Was für ein Vergleich. Naja, was suchen wir? Jemand mit falschen Brüsten, falschen Lippen, falschem Lächeln? Oder jemand mit Klasse und Stil? Jemand mit natürlicher Schönheit? Jemand, der das alles nicht nötig hat? Ja. Dann brauchen wir jetzt nur noch das passende Model, das diese Eigenschaften verkörpert. Was machst du da? Jetzt lass mich doch mal kurz was ausprobieren. Ja, vielleicht ist das ein Weg. Das ist doch die Ökolinie von LCL.
Weißt du, wir machen das ganz natürlich. High Fashion meets Nature. Wie findest du das? Das ist es. Und ich kenne auch schon das perfekte Model dafür. Blödsinn. Doch. Natürliche Schönheit. Du weißt es nur noch nicht, aber du bist es. Das kann ja wohl nicht wahr sein. Allerdings. Kannst du mir das erklären? Ja, das war gestern, als Elisabeth wiedergekommen ist. Wir haben uns unterhalten und ja, dann habe ich halt irgendwann ihre Hand genommen. Ja, aber ich meine, was soll das? Das ist völlig harmlos. Wir verstehen uns gut. Ja, ich weiß doch, dass ihr nichts miteinander habt. Ich meine, wie kann Ben Schöne dieses Foto schießen? Du sagst mir, auf dem Schloss wimmelt es vor Security. Ich habe keine Ahnung, wie der Mann auf das Gelände gekommen ist. Ich werde ein ernstes Wort mit den Kollegen reden müssen. Und was bezweckt er damit, mir diese Mail zu schicken? Schöne will Elisabeth für sich, er will sie besitzen. Da ist natürlich jeder fremde Mann irgendwie eine potenzielle Bedrohung. Das ist ja wirklich unheimlich. Er will sie isolieren, damit er besser an sie rankommt. Und warum schreibt er, so kann es nicht weitergehen? Weil sie das gesagt hat. Wir standen in der Küche, haben uns unterhalten über Schöne und dann hat sie gesagt, so kann es nicht weitergehen. Der macht nicht nur ein Bild von uns, der hört jedes Wort, was ich sage. In der Schlossküche, sagst du? Aber wie konnte er euch da hören? Das muss ich rausfinden. An dem Abend wollte Sam mich mit einem Abendessen überraschen. Wir waren auf den Tag genau 5 Jahre zusammen. Im Gegensatz zu mir konnte er sich sowas immer wunderbar merken. Als ich von der Arbeit kam, war der Tisch gedeckt. Das Essen stand auf dem Herd. Es gab Fisch. Aber Sam war nicht da. Ich habe überall geschaut, in jedem Zimmer, aber keine Spur. Habe ich ihn angerufen. Und? Er war gut drauf. War noch eben mal in den Supermarkt gegangen, weil wir keinen Weißwein mehr hatten. Bei der Gelegenheit hat er mir sogar noch ein paar Blumen gekauft. Wir haben rumgealbert, uns unterhalten. Plötzlich waren da Stimmen im Hintergrund. Irgendwelche Assis, die ihn blöd angemacht haben. Ey, Schwuchtel, für wen sind denn die Blumen? Sam hat ihnen gesagt, sie sollen sich verziehen, aber die haben natürlich weitergemacht. Und irgendwann habe ich nur noch Geräusche gehört. Klirrendes Glas. Sam hat um Hilfe gerufen, aber es ist niemand gekommen. Ich bin sofort losgelaufen, aber es war zu spät. Sam, verdammt! Mach die Augen auf, Sam! Ich habe versucht, ihn wiederzubeleben, aber es war aussichtslos. Auch wenn ich es nicht wahrhaben wollte. So I'm coloring my face while I am here with you. Du bist der erste Mensch, dem ich das so ausführlich erzähle. The landscape. Vielleicht liegt es daran, dass du mich ein bisschen an Sam erinnerst. Aber auch wenn ich wünschte, dass es anders wäre. Das Thema Liebe ist für mich durch. Und bitte glaub nicht, dass du mich retten kannst. Dafür bin ich in dieser Beziehung einfach zu kaputt. Danke für den Kaffee. Und überhaupt. Das klingt jetzt vielleicht bescheuert, weil ich das vorher nie wollte, aber vielleicht kriegen wir das mit einer Freundschaft ja doch irgendwie hin. Your heart, if you did. Ich habe keine Ahnung. Now you are so lonely. You are so alone. You're so alone. Den Vorschuss kannst du vergessen. Tanja von Lahnstein ist durchgedreht, als ich sie gefragt habe. Das ist eine Frau. Da muss man mit Charme ran, mein Junge. Ja, aber nicht bei der Frau. Die ist ein Eisberg. Da hättest sogar du dir die Zähne ausgebissen. Sag mal, und was ist mit Rebecca? Sie mag dich doch, das sieht man gleich. Ey, zum letzten Mal. Das kommt nicht in Frage. Ich sag mal, bist du in der Küche? Ich? Quatsch, nein.
Ich hab dir doch gesagt, dass ich in deinem Zimmer bleibe. Ey, wenn Frank rauskriegt, was los ist, der wird dich sofort verhaften. Und mich wahrscheinlich gleich mit. Dein Bruder ist meine geringste Sorge. Ja, warum das denn jetzt? Was meinst du damit? Ich habe so ein Gefühl, dieser Kerl von der Versicherung ist mir schon dicht auf den Fersen. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Und wenn du dir weiterhin so viel Zeit lässt mit dem Geld, dann kannst du deinen alten Vater bald im Knast besuchen. Ey, jetzt übertreib's mal nicht. Ja, glaubst du etwa, dass ich mir das mit dem Versicherungstyp bloß ausgedacht habe? Zuzutrauen wär's dir. Zumindest, damit ich mir die Kohle von Rebecca leihe. Mir sowas zu unterstellen. Komm, dann beschreib mir doch lieber mal deine geheimen Verfolger, damit ich vorgewarnt bin. Natürlich. Das ist so ein untersetzter Typ. Glatze, 3-Tage-Bart, trägt eine Lederjacke. Du bist sicher, dass du den nicht in irgendeinem Mafia-Film gesehen hast? Von mir aus glaub doch, was du willst. Ach du Scheiße. Niemand kann mir sagen, wie der Kerl hier aufs Gelände gekommen ist. Wir haben sämtliche Räume und den Park nach versteckten Kameras und nach Wanzen untersucht. Nichts. Und trotzdem steht er hier in aller Seelenruhe vom Fenster und macht ein Bild von mir. Und hört, was ich sage. Wie kann das sein? Hör zu, ich möchte, dass du die Bänder sämtlicher Überwachungskameras noch mal checkst. Und zwar von den letzten 3 Tagen. Von 3 Tagen? Ja, oder weißt du, wer hier aufs Gelände gekommen ist? Hallo, Charlie. Hast du mein Foto bekommen? Ich will, dass Sie wieder gehen. Dabei haben wir doch jede Menge miteinander zu besprechen. Das sehe ich nicht so. Ich rufe die Polizei. Das wäre aber nicht besonders klug. Warum nicht? Sieh mal, wir sitzen doch im selben Boot. Weil wir hintergangen werden. Von den Menschen, die wir lieben. Das ist vollkommen absurd. Nur weil Frank und Elisabeth sich an den Händen gehalten haben. Ist ja wirklich rührend, wie naiv du bist. Ich leide nicht an krankhaftem Verfolgungswahn, so wie Sie. Ich hab's gesehen, die beiden haben sich geküsst. Sie suchen eine Verbündete für Ihre kranke Fantasie? Aber ich werde mich von Ihren Lügen nicht beeindrucken lassen. Charlie, Charlie, Charlie. Mach die Augen auf! Ich rufe jetzt die Polizei. Ich dachte, du würdest mich vielleicht verstehen. Ich werde nicht zulassen, dass ihr mir diesen Tag kaputt macht. Hilfe! Einbrecher! Hilfe! Charlie, alles in Ordnung? Ja, ja. Und schon was Verdächtiges? Ja, kein Spur. Der weiß ganz genau, wo die Kameras hier installiert sind. Und wo wir sind. Der bewegt sich quasi mit uns. Der hört uns nicht über die Räume ab, sondern über die Kommunikation. Wir müssen sämtliche Computer und die Handys checken. Charlie ist gerade ungünstig. Ist schon wieder richtig gut nach der Spritze. Das freut mich. Ich würde dir allerdings gerne noch eine weitere Spritze geben. Okay, wenn das sein muss. Um sicherzustellen, dass wir die Entzündung im Griff haben. Oh, Schwester, könnten Sie... Ich hole eben Neues. Ich war übrigens vorhin im No Limits. Ach echt? Ich hatte dich gar nicht gesehen. Naja, Olli und du, ihr wart so in euer Gespräch vertieft. Da bin ich wieder gegangen. Okay. Dann weißt du wahrscheinlich auch, worum es in diesem Gespräch ging. Also, ich habe jetzt nicht gelauscht oder so. Olli hat's mir danach erzählt. Keine Details. Sam! Ich wollte dir einfach nur sagen, dass es mir leid tut. Das ist wirklich total krass, was dir da passiert ist. Dankeschön. So. Das wird jetzt ein bisschen kalt werden. Herr Doktor, Ja, bitte? sind Sie sicher, dass Sie ihr Fentanyl geben wollen? Was? Alles okay? Scheiße. Ja, alles okay. Holen Sie bitte Dr. Wagner. Ein Kollege wird sich um dich kümmern. Ich muss leider sofort weg.
Richter, alles klar? Naja, der Typ da vorne bedeutet Ärger. Für die Firma oder für dich? Allgemein. Also, eher für mich. Aber dir ist schon klar, dass er nicht dich sucht, sondern nach einem alten Herrn gefragt hat. Ja, das ist mein Vater. Ich dachte, der ist tot. Ist er auch, aber es gibt da ein paar Probleme mit dem Erbe, um die ich mich lieber hätte kümmern sollen. Aber jetzt bin ich auch noch nach Düsseldorf gezogen. Ich habe mich noch nicht umgemeldet. Und deswegen sucht er deinen Vater? Das ist ein bisschen komplizierter. Das ist überhaupt nicht kompliziert. Wenn du willst, dass er geht. Wozu trage ich diese Uniform? Entschuldigen Sie mal bitte. Tim und ich haben noch mal das Konzept für das Shooting verändert und haben dafür 3 neue Kandidatinnen ausgesucht. Bist du ganz sicher, dass wir nicht einen anderen Fotografen damit beauftragen sollten? Wieso? Tim hat gute Ideen und wir sind auf einer Wellenlänge. Nur moralisch ist er ein wenig fragwürdig. Wieso? Weil er mit einem Pornosternchen zusammen war? Ich kenne ja noch jemanden, der auf sie reingefallen ist. Nein, weil er mich vorhin angepumpt hat. Angeblich braucht er Geld für die kranke Freundin seines toten Vaters. Mich hat er auch schon nach einem Vorschuss gefragt. Vielleicht ist das schlicht und ergreifend die Wahrheit. Diese kranke Freundin seines Vaters gibt es nun mal. Sie heißt Blanca Müller. Sie hat mal hier gearbeitet. Er hilft ihr einfach ein bisschen, das ist doch okay. Bist verknallt, hm? Hey, danke, Mann. Sag mal, du kennst nicht zufällig einen Privatdetektiv? Klar, ich kann dir ein paar Nummern besorgen. Ja gut, das Problem ist, der darf nicht so viel kosten. Am besten fast gar nichts. Glaub mir, die Jungs brauchen ihr Geld. Am besten Cash und im Voraus. Hey, Tim. Warum hast du denn nicht gleich gesagt, was los ist? Ja, ich wollte Ich einfach... habe dich eigentlich immer für ein bisschen oberflächlich gehalten, aber Schulden zu machen für jemanden, den man gar nicht kennt, das ist wirklich groß. Wie viel brauchst du? Ich möchte als Erster informiert werden, sobald es Neuigkeiten gibt. Ja. Okay, die Kollegen sind informiert. Mehr können wir erstmal nicht machen. Ich wäre dem Typen ja hinterher, wenn ich gewusst hätte, wer das ist. Andi, es war genau richtig, dass du dich erstmal um Charlie gekümmert hast. Ich werde dann mal wieder. Ja. Bis später. Ah, und Anni, danke dir. Ben Schöne ist wirklich wahnsinnig. Spaziert hier am helllichten Tag rein, obwohl die gesamte Polizei Düsseldorfs nach ihm fahndet. Das ist es nicht nur, Frank. Ich wollte es nur vor Andi eben nicht sagen. Was? Schöne hat sich offenbar in die Idee reingesteigert, du hättest was mit Elisabeth. Er behauptet, gesehen zu haben, wie ihr euch geküsst habt. Naja, und als ich auf diese haltlosen Anschuldigungen nicht eingegangen bin, wurde er richtig aggressiv. Oh, ich habe wirklich im Moment lang gedacht, er geht mir an die Gurgel. Ich lasse mir diesen Tag nicht kaputt machen. Unheimlich war das. Das hat er gesagt? Ich lasse mir diesen Tag nicht kaputt machen. Ja, sowas in der Art. Das heißt, dass es ein besonderer Tag für ihn ist. Meinst du, das hat eine Bedeutung? Vielleicht war er nur hier, um uns abzulenken. Und du bist dir sicher, Jo hätte dir fast was Falsches gespritzt? Ja. Er ist total blass geworden und hat sich geweigert, mich weiter zu behandeln. Du, von diesem Fentanyl hätte ich vielleicht sogar draufgehen können. Ich bin total froh, dass dir nichts passiert ist. Weil Jo macht sich bestimmt tierische Vorwürfe. Der ist einfach immer so hart zu sich. Mann, also du bist wirklich das Beste, was ihm je passieren kann. Ich hoffe, der versteht das langsam mal. Der kann einfach nicht über seinen Schatten springen. Du hast doch gesagt, dass du der Erste bist, dem er die Geschichte mit seinem toten Freund anvertraut hat. Toll. Jetzt so einen Schiss davor, Gefühle zuzulassen. Und komm, schaff das mal, bringt er dich fast um. Und jetzt fühlt er sich bestätigt, dass es besser ist, alles unterm Deckel zu halten. Ich habe ihm sogar schon angeboten, dass wir doch nur Freunde sein können. Aber ich glaube, selbst das ist jetzt zu viel für ihn. Ich hätte ihn einfach nicht drauf ansprechen dürfen. Es tut mir leid. Ach, selbst wenn er uns eine Chance geben würde. Sein Herz gehört nur Sam. We need to concentrate on more than meets the eye. So, das müsste reichen, um Alma zu finden.
Du bekommst es zurück, sobald ich mein Geld wiederbekommen habe. Komm, lass mir das geschenkt. Wer weiß, wie viel von der Versicherungssumme überhaupt noch übrig ist. Eigentlich war sie immer sehr sparsam. Danke nochmals für deine Hilfe. Kannst du mich bitte nicht daran erinnern? So oft, wie ich Rebecca Lügen aufgetischt habe. Vielleicht macht ihr ein Kind zusammen. Das hilft immer. Kannst du jetzt bitte langsam verschwinden? Rebecca ist jeden Moment hier. Na, sobald es romantisch wird, kannst du deinen alten Vater natürlich nicht gebrauchen. Ja, besonders nicht, wenn er offiziell tot ist. Sorry, Papa, ich würde gerne noch schnell duschen gehen. Den Weg findest du selber? Ja, ich bin schon weg. Okay. Alles Gute, hä? Und meld dich. Mach ich. Mit Charlie ist wirklich alles in Ordnung? Ja, ich habe sie gerade nach Königsbrunn gebracht. Ich dachte, das wäre das Sicherste. Ich hoffe, das war in Ordnung. Und Bens Anspielung, dass du und ich... Das war für Charlie vollkommen absurd. Ben Schön hat ihr gegenüber eine Bemerkung gemacht, dass heute ein besonderer Tag für ihn ist. Hast du eine Idee, was er damit gemeint haben könnte? Nein, spontan fällt mir da jetzt nichts ein. Denk bitte noch mal nach, das ist sehr wichtig. Habt ihr irgendwann für den heutigen Tag zusammen Pläne gemacht? Warte mal. Genau, heute vor einem Jahr sind wir uns das erste Mal begegnet. Na also. Ich bin mir sicher, dass er heute versucht, an dich ranzukommen. Kann ich mir das Ding da mal ausleihen? Ja, natürlich. Bitte. Danke. Kommst du wieder? So, und jetzt möchte ich, dass wir alle zusammen nach Königsbrunn fahren. Und eins ist klar. Charlie und dich lasse ich erstmal nicht aus den Augen. I understand Hey, that you will one day love again. na dann zeig mal, was du drauf hast. Selfish of me to want to ask if you can only live off the memory of me. So please stay in my past. Ich wäre ja nie auf die Idee gekommen, dass Ben vor deiner Tür auftaucht. Na, ich auch nicht. Das Personal ist informiert. Alle sind angehalten, noch vorsichtiger zu sein als ohnehin schon. Danke, Justus. Kann ich sonst noch etwas für Sie tun? Bitten Sie doch Frau Linse, dass sie etwas zum Mittagessen für uns vorbereitet. Sehr gern. Alles klar. Danke. Dass du überhaupt an Essen denken kannst. Dieser Psychopath wird nicht dafür sorgen, dass ich meine Pflichten als Gastgeberin vernachlässige. Du bist wirklich unglaublich. Entschuldigt mich einen Moment, ja? Sag Manfred Eggert, dass er dich begleiten soll. Auf die Toilette? Bist du sicher? Du weißt schon, was ich meine. Die Security auf dem Schloss ist aufgestockt worden. Gut, dass Charlie nicht glaubt, was Schöne hier einreden will. Ja, weil sie uns vertraut. Und wir? Wir wissen, dass es falsch ist. Ja, und dass wir uns aus dem Weg gehen müssen. Aber stattdessen sitzen wir hier zusammen eingesperrt und können nur abwarten, was dieser Verrückte sich als nächstes ausdenken wird. Ich habe sämtliche Telefone und Computer des Schlosses überprüfen lassen. Dein Tablet-PC wurde gehackt. Da ist eine Spionagesoftware drauf, so eine Art Wanze. Was? Er hat dich abgehört. Allerdings erst seit 2 Tagen. Aber das habt ihr doch alles wieder bereinigen können, oder? Das wäre eine Möglichkeit. Er weiß nicht, dass wir wissen, dass er uns abhört. Das könnten wir uns zunutze machen. Und ihm eine Falle stellen. Und ich spiele den Lockvogel.
Hi. Hey. Schön, dass es endlich geklappt hat. Ja. Finde ich auch. Ich wollte mich auch nochmal bedanken dafür, dass du mir das Geld geliehen hast. Das hast du schon 1000-mal gesagt. Ja, du kriegst es doch ganz bestimmt wieder zurück. Das hast du auch schon gesagt. Kaffee? Na, vielleicht später. Dann zeige ich dir mal die Fotos am besten, oder? Ist ja ganz schön chaotisch hier. Ja gut, natürlich kein Vergleich zu deinem Schlösschen, aber ein bisschen ungemütlich. Bei uns hat jeder Stuhl 800 Jahre Geschichte und naja, hier habe ich das Gefühl, alles ist noch offen. Ah. Hm. Ist es dein Vater? Ja, Harro. Man sagt, wir haben Ähnlichkeiten. Mein Vater ist auch noch nicht lange tot. Vermisst du ihn auch so? Entschuldigung, blöde Frage. Ich wollte schon lange mehr von deinen Fotos sehen. Ich finde, du hast echt einen guten Blick. Ja, wenn mich was interessiert. Harro! Harro? To